Denn ich hab ja noch ein Bauvorhaben. Mein Bauvorhaben für die Zukunft, ja, pass auf. Und Chefin möchte schon wieder was. Was, jetzt is ja nix. Breine Dusche, geht ab. Leist du noch schon, oder? Für mein Bauvorhaben, ja, pass auf. Ja, die brauch ich nicht. Meine Statue. Und da hab ich da eine Statue erschaffen in meiner privaten Welt. Und die hab ich dann als Blueprint gespeichert. Weil muss ich extra neibauen. Und die möchte ich da rumzimmern. Ja, wenn ich mich recht erinnere, dann hab ich das ein bissel ausgemessen. Seht ihr, da hab ich mir schon meine Blöcke gesetzt. Meine Statue kommt nämlich genau da her. Ja, da kann man sehen, was ist schon, oder? Der C64-Klassiker schlechthin. Und die möchte ich da, pass auf, mittig hinpflanzen. Ja, das muss die Mitte sein. Nach meiner Berechnung. Und wenn ich mich nicht verzählt haben sollte, dann müsste das 40 auf 40 sein. Er wird nämlich mein Startplatz. Der Startplatz meiner Träume. Bei auf 20. Nein, die 20. Da müsste es theoretisch bis zu dem Block auch 20 sein, oder? Da 20. Wobei, im Grunde wurscht, oder? Jetzt stellt mir grad die Frage, auf welche Ebene? Auf die da oder ans her? Bleib beim Festhalten. Aha, seht das? Ja, sieht ja nicht mächtig aus. Aber Bruder, warte mal. Zu weit hinten. Jetzt ist er da drin, warte mal. Da möcht ich ihn haben. So, die Statue des heiligen Bruce Lee. Darf dann da hergehen. In der bleiben gut. Mein Bruckerl ist da hinten. Weil ich sag da, ich mach noch en Seher. Wo en Seher, dann passt. Ja gut. Da muss e bissel was ausgraben, gell? Mein Material. Dem hab ich wieder dabei, oder? Autobuild, das geht. Kann ich net canceln. Ja, besser, is er ready? Schon, oder? Ah, die Blöcke hab ich schon dabei, gell? Die hab ich nimmer begriffen. Denn die Blöcke waren net dabei. Bienchen, du gehst weg da. Ja gut, ich wollt noch Blueprint und nochmal bauen gehen. Aber is ja mein eigenes. Da hat er nochmal machen. Also von Blöck muss genau ausgehen, oder? Der fix, was ist da los? Schweineinvasion. Aber die Statue, die war nicht ganz fertig, gell? Grad die Hauptfigur hat gestanden. Den Rest muss ich noch selber gestalten. Bei dem Asphalt. Ja gut, den hab ich doch noch nicht freigeschalten, gell? Der Ronny, jetzt kommt er. Der heilige Bruce Lee. Hat man, schaut das mächtig aus, schon, oder? Ich glaub, das macht was her, wenn du so en Stadtplatz hast. Also das Schlimmste war an dieser Figur, dass du jede einzeln bauen musst, gell? Und die zieht di da hin, bis du die alle richtig hinbringst. Schweig mal weg da. Stört ein bissel. So wie der nass steht da. Der hätte mal stimmen, oder? Oh, Scheiße, da oben. Fünf Blöcke, gell? Hey, da sitzt jeder. Und wenn du dich fragst, warum die Figur, das war der Kindheitsklassiker schlechthin. Okay, Mann, Nummer 2. Ja gut, wie gesagt, das ist ein Kinderspiel, der Blueprint. Aber wenn du so einen Handel bauen musst, dann wird das lästig auf Dauer. Da ist einmal der Beam da. Der brennt dir die Augen aus dem Schädel. Bei der Welt lieg ich unten, gell? Mit vollem Elan. So, dann fehlt da vorne die Faust noch, gell? Okay, dann zusammenreißen. Einer noch. Dann steht die Krebste. die Gameblöcke sin weg, gell? Die waren die schwarten. Passt. Ja gut, do hab ich seitlich LEDs gehabt, gell? War aber grad e Idee. Denn die Idee war, dass ich komplett drumherum LEDs bastelt. Aber das könnte fast too much sein. Ja, du Schlechte, wir haben's. Also, wollen wir dir vorstellen, der heilige Bruce Lee. Im Zentrum vom Stadtplatz. Aber ja, den Rest muss ich noch hinzimmern. So, jetzt haben wir da, was haben wir da für Bretten? Genau 20. Aha, wie bemessen. Das heißt, jetzt muss ich noch mit 20 Gummi, oder? Aber mein Stadtplatz. Was nimmt denn da her? Der Medieval Brick Wall, was hab ich denn da? Der Block Wall. Limestone Slabs. Da is wieder der Bedrock. Krieg ich da Slabs raus? Da is wieder raus. Ich glaub, da brauch ich en Prozessor. Bevor ich da hin und her renn. Mit dem Prozessor. Wo mit Zähne? Pass auf, das war der Trick. Pass auf, aus dem Limestone krieg ich normale Slabs raus. Und aus dem Bedrock genauso. Der Bedrock Wall, pass auf. Kann ich den noch mit zerlegen? Natürlich. Hey, Schweinchen. Was zu watschen? Ja, eine Birke. Brauchst die? Hau durch. Der fix einmal. Die ganzen Schweine auf der Baustelle. Ja gut, der Bedrock, der hebt sich ein bissel ab, gell?